Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gebete des Engels. Mein Gott, ich glaube an dich. Mein Gott, ich glaube an dich. Ich bete dich an. Ich bete dich an. Ich hoffe auf dich. Ich hoffe auf dich. Und ich liebe dich. Ich bitte dich um Verzeihung für jene, die an dich nicht glauben, dich nicht anbeten, auf dich nicht hoffen, und dich nicht lieben. Und dich nicht lieben. Heiligste Dreifaltigkeit. Heiligste Dreifaltigkeit. Vater, Sohn und Heiliger Geist. Vater, Sohn und Heiliger Geist. In tiefster Ehrfurcht bete ich dich an. In tiefster Ehrfurcht bete ich dich an. Und opfere dir auf. Und opfere dir auf. Den kostbaren Leib und das Blut. Den kostbaren Leib und das Blut. Die Seele und die Gottheit Jesu Christi. Die Seele und die Gottheit Jesu Christi. Gegenwärtig in allen Tabernakeln der Erde. Gegenwärtig in allen Tabernakeln der Erde. Zur Wiedergutmachung für alle Schmähungen. Zur Wiedergutmachung für alle Schmähungen. Sakrilegien und Gleichgültigkeiten. Sakrilegien und Gleichgültigkeiten. Durch die er selbst beleidigt wird. Durch die er selbst beleidigt wird. Durch die unendlichen Verdienste seines heiligsten Herzens. Durch die unendlichen Verdienste seines heiligsten Herzens. Und des unbefleckten Herzens Mariens. Und des unbefleckten Herzens Mariens. Bitte ich dich um die Bekehrung der armen Sünder. Bitte ich dich um die Bekehrung der armen Sünder. Bitte ich mich um die Bekehrung der Erde. Und das bedeutet sich um die Bekehrung der armen Sünder.